Sehr weit ist diese Nacht und Wolkenschein zerreißt vor des Mondes Untergang und tausend Fenster stehen die Nacht entlang und glinzeln mit den Lidern rot und klein. Wie Aderwerk gehen Straßen durch die Stadt und zählig Menschen schwimmen aus und ein und ewig stumpfer Ton von stumpfen Sein. Gebären und Tod, wie wirkt es einerlei, lallender Wehen, langer Sterbeschrei, im blinden Wechsel geht es dumm vorbei. Und Schein und Feuer, Fackeln rot und Brand, die Drohnen im Weiten mit gezückter Hand und Schein rot und dunkler Wolkenwand. Untertitelung des ZDF für funk, 2017